Ja, da sind wir wieder. Wir fliegen das Zeug an. Was ist das? Gucken wir. Hey! Ist das noch drauf? Oh, jetzt bin ich fast zu weit geflogen. Shit entdeckt, da. Was bist du? Ja, das ist jetzt eben so ein Aussenpost, ne? Einfach wieder, das speichern wir gerade mal schnell. Einfach so, dass es gespeichert ist. Was haben wir denn hier so? Ja, der hure Pass. Ich will gerne mal so einen V1-Pass haben. Ja. Wo kriegst du das Shit? Aber mit dem kommst du nachher in jede Disco. In jede Disco. Anzug Upgrade. Ist geil, gell? Digga. Ich habe einen neuen Platz bekommen. Oder? Eben das, was ich vorher gemeint habe. Oder in einer früheren Folge. Für die Zuschauer. Na, neuen Anzugplatz installieren. Ja, auf jeden. Kannst du noch? That's it. Mehr hast du nicht drauf. Ja, geilo. Aber es hat sich doch schon mal gelohnt. So geil, so ein kleines ein bisschen. Okay, haben wir da noch Eisen? Haben wir ja vorher auch massiv verbraucht. Also massiv. Für unsere Scan-Chips da. Wow, ich habe einen Breitschussadapter. Blitzwerfer Begleiteinheit. Was hast du? Schütze Fürs des Schiff, oder was? Blitzwerfers erhalten einen breiten Zerstörungskegel. Ich brauche Kupfer. Ich habe noch nie Kupfer gesehen im Game. Ich auch nicht. Oh, geh mal hin jetzt, du. Boom. Ja, Inventar voll. Beschädigte Maschinerie, da, neue Technologie entdeckt. Strahlaufprall. Keka! What the fuck ist denn das? Was ist Omegon? Keine Ahnung. Wirbelwürfel von diesen Dingen habe ich schon mal gehabt. Der Phasenstrahler zerstört Raumschiff und Asteroidenziele schneller. Typ. Das ist ja voll böse. Wie ist das nochmal gewesen da? Inventar. Dieses Ding. Brauche ich dieses Ding? Irgendwie nicht, oder? Ja, von denen habe ich schon drei jetzt. Aber ich hau mal das schnell da über. Eisen habe ich jetzt auch wieder genug. Kann ich mir mal noch so ein Ding nochmal bauen da, oder? So ein Dingen. Ja gut, das brauche ich zwar jetzt auch nicht mehr. Antimaterie brauchst du für eine Warp-Zelle. Wirklich? Elektronen, ja. Ah, die kannst du bauen, hm? Mhm. Aber eben Antimaterie. Wird Hast wohl auch du nicht nicht, überall so rumliegen. Nein. Gucken wir, was da drin ist. Prachtabwurf. Geck-Amulett. Jetzt könnte dann wirklich. Jetzt könnte man dann gestohlen bleiben mit dem Scheiß. Weg mit dir. Ich bin gar nicht sicher. Ne, Schildspiel, komm, wirklich. Immer der gleiche Mist. Ja, fliegen wir zum nächsten Ziel, hätte ich jetzt gesagt. Plutonium! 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 Wie ein Wilder, Brauchst du fast am meisten das Plutonium im Moment. Oder? Das geht mir zumindest so. Schau, es ist wieder einer hässig da, so ein Wächter-Sauhund. Geht wegmachen, gar nicht diskutieren. Ja sicher, der schiesst ja auch ohne zu diskutieren, das sehe ich. Inventar voll. KZ2, ich mach's jetzt einfach kalt. Oh, falsch Knopf. Und Startschubdüse 0%. Eine Minute. Eine Minute. Was haben wir sonst noch so am Start auf dem Radar? Was haben wir noch am Radar? Ja, da, hä? Aber da sind wir schon gewesen. Dort, dort und dort. Gehen wir zuerst dort. Vollgas. 10 Sekunden sind wir dort, Freunde. Typ. Ui, schau mal, das ist ja ein Dorf da. He. Observatorium. Wir landen. Major Tom. Unterschlupf. Macht einen Scherz. Atkin Dschungel. Das ist voll der Dschungelbrüder. He. Aber was machen wir eigentlich in dem Spiel? Jetzt mal im Ernst. Ja, entdecken! Einfach entdecken, wirklich. Wir sind einfach da. Und lummern ein bisschen Entdecken irgendwie und auf irgendwelchen shit. Planeten rum. Ja, aber ist nicht geil. Komm, das muss man Zerstören ein ehrlich bisschen alles, sammeln alle Mist, den wir mit den Fingern bekommen. sein. Ja, aber ist nicht geil. Ja, irgendwie ist es schon geil, Ja. aber irgendwie ist das so ein bisschen, ja. So ein bisschen, ja. Was liegt da? Zink. Ganz geil, ich stehe auf Zink. Mit gezinkten Karten. Was ist das? Was ist das? Oh, da hat's wieder so einen Siech. Komm, jetzt machen wir nochmal so einen. Ja, und ich habe ja wieder keinen Platz mehr. Aber ich rühre ja das hier raus und dann können wir da wieder machen und tun und Zeug und dann, ja, dann scannen wir nochmal. Vielleicht nochmal einen Monolith scannen. Ja. Ja, mach mal. Ein bisschen Sprache lernen. Ja, siehst du. Tafel. So. Dann machen wir grad nochmal einen. Solange wir da noch. Ja, aber es hat elends viel. Ja, also wir sind ja nie. Also, Es hat wirklich massiv zu viel. ich meine, weißt du, ich bin jetzt auf einer Ja, da wirst du nie einzelnen fertig. Insel. Bin ich jetzt auf einer Insel auf dem verdammten Planet. Auf einer Insel. Ich bin auf einer Insel, oder? Und die ist nicht so groß und es hat tausend Sachen da drauf. Und es hat etwa 1 Million Inseln auf dem Planet. Und wie viele Planeten hat es? Also ich meine, man rechne! Ah, schlimm. Darum eben. Was machen wir eigentlich? Gott verdammt. Wir scannen wie Verrückte. Monolithen. Keine Monolithen gefunden. Doch. Außerirdisches Artefakt. Das ist hure krass. Das ist hure krass. Wir scannen jetzt einfach noch ein bisschen, bis wir da die Ressourcen verbraucht haben, hätte ich jetzt gesagt. Und dann können wir dann wieder Ressourcen sammeln. Oder wenn wir mal noch etwas anderes scannen. Wir scannen jetzt einen Aussenposten. Nein, Unterschlupf. Aussenposten brauchen wir nicht. Unterschlupf entdeckt. 2 Minuten Absprungkapsel. Alright. Wieso der Scanner hier? Übertragung, Unterschlupf. Was soll ich scannen? Unterschlupf. Ja, jetzt nehmen wir noch eine Übertragung. Was ist das schon wieder gewesen? Obwohl einfach, ich weiß gar nicht mehr. Übertragungssignalen. Du kannst immer das gleiche Ding brauchen. Observatorium. Ja. Was immer das gleiche Ding? Immer das gleiche. Immer der gleiche Scanner. Aha, ja. Musst einfach immer wieder den Chip machen. Ja, ich stehe jetzt da vor dem Scanner und hast etwa 700 Chips verbraucht. Ah, du bist einfach nur am Aufdecken, oder? Ich bin jetzt einfach ein bisschen am Scannen, ja. Ich bin immer dann noch ein bisschen weiter geflogen und dann wieder neue gefunden und zum nächsten. Aha, ja, das kann man natürlich auch machen. Das mache ich jetzt auch. Also ich habe gedacht, ich tue jetzt einfach mal so meine Dinge verbrauchen, die ich habe da, die ich brauche. Wie heisst's? Da Plutonium und Eisen habe ich ja zuhauf. Aber Monolith 13 Minuten weg von da. Ich weiß auch nicht genau, wie lange ich das jetzt noch mache da. Übertragung. Und wir machen nochmal eine Übertragung. Ja, vor allem hört es irgendwann auf, wenn du alle gescannt hast, weißt du nicht mehr. Ja, keine Ahnung. Sendeturm entdeckt. 38, 39 Minuten entfernt. Ja, komm, jetzt machen wir noch einen. Nur noch eins. Noch einen. Und zwar das Ding Unterschlupf. Und dann gehen wir mal los. Dann muss ich, glaube, meine Startschubdüse wieder. Oh, das ist jetzt aber weit. Ich glaube, das ist auf einer anderen Insel sogar. Ne? Also, jetzt haben wir da, glaube ich, mein Raumschiff. Wo ist jetzt da? Startschub, shit, da. Plutonium. Aufladen. Aufladen. Au. Hyperantrieb, dit, dies, das. Exoanzug, dies, das. Was können wir da? Was ist eigentlich das? Platin. Was soll ich jetzt noch mal eins mal machen da? Oder? Ja, das hat einfach immer noch. Ja komm, ich weiss im Fall ehrlich gesagt noch nicht genau, für was das ich denn das brauchen wird. Lassen wir es mal Ich glaube, wir sein. machen uns dann wirklich mal auf den Weg in die Mitte. In die Mitte? Berlin Mitte? Denk mal, oder? Ja, ich würde auch sagen, also ich meine, ich ziehe mir den Planeten jetzt da noch ein bisschen rein. Aber ja gut, ich will schon mal jeden Planet da noch anfliegen in meinem Ding da. Auf deinem Weg, oder? In meinem Auf System. Also im Ja, ersten also System. Entdecker, da habe ich volles Verständnis für dich. Oder? Als Entdecker-Typ. Was ist das nächste? Jetzt habe ich so viel Zeichen aufgedeckt, ich weiß nicht, wo ich hin soll fliegen jetzt. Oh, da ist etwas im Wasser. Typ. Soll ich jetzt mal mit dem Schiff hier fliegen? Soll ich das wirklich riskieren? Komm, wir tun's. Ich kann ja landen, also weißt du nicht mehr. Ich muss gar nicht so abstürzen mäßig. Vielleicht landet es auf dem Wasser. Ich weiß es nicht. Aber es ist so spannend. Landebereich nicht frei, ich kann nicht landen. Komm, ich probiere es zuerst mal im seichten Wasser. Ja, ich muss alles testen. Ich muss alles austesten. Was ist da? Loch Ness. Liegt da unten. Oh, ich stürze sie denn so ab, oder wie ist das? Ich kann gar nicht langsamer fliegen als so. Ich glaube, du kannst den nicht einfach runterdrücken. Nein, ich kann nicht. Ich kann nicht ins Wasser fliegen. Ich kann nicht, ich wiederhole. Also es lädt ja eigentlich gar nicht, oder? Also ich habe das Gefühl, ich kann nicht ins Wasser. Ja, es geht nicht. Oh. Jetzt bist du fast schon enttäuscht. Ja? Jetzt bin ich schon ein bisschen enttäuscht. Ich hätte es lieber gehabt, wir könnt und ich wäre abgestürzt, als dass es nicht kann. Als das einfach nicht geht. Ja. Da hätte ich sogar eben, wäre es mir sogar gleich gewesen, weißt du, dass es nicht also überlebt. Also, dass es, weiß auch nicht, kaputt gegangen wäre mein Schiff oder so. So. Wiederherstellungspunkt, wie soll ich jetzt sagen, speichern? Was? 2 Minuten? Ja gut, komm, das werden wir jetzt einfach anschauen, oder? Machen wir jetzt halt! Wieder mal ein bisschen schwimmen. Wir nehmen ein Bad. Bist du nie in Flüssigkeit? Da ist nicht mehr Wasser. Nein. Mal, vorher schon mal. Aber ist auch schon ein Zeitchen her, seit ich das letzte Mal gebadet habe. Was es bringt, all die Monolithen anzusteuern. Ja. Du lernst einfach jedes Mal ein Wort. Ja. Und irgendwann verstehst du mal den vielleicht mal, Heini. was die sagen. Ja. Das ist wahrscheinlich Aber, voll der Arsch. Wir sind da, Harald. Ich habe das Wort für Isotop gelernt. Ziel erreicht. Unwichtig. Überreste von Severbel. Exakt. Was Ziel erreicht. Grelles Licht bricht aus der antiken Markierung hervor. Es umschließt mich und taucht meinen Verstand in die Erinnerungen und Stimmen der Korvax Echos. Die Träume der Initäten. Entität, was? Entität, kann ich lesen? Entitäten. Das sind auch Wörter, die du nie brauchst, oder? Die hier einst ihre Götter angebetet haben, werden die meinen um Hilfe bei der Sprache bitten. Konvergenz wächst. Du hast das Wort für verängstigt gelernt. Bist du verängstigt? Mhm. Oh, man Und wie zieht aber ist da es? rauf. Du hast das Wort für taut gelernt. Wie was? Ey, wie Taut. tief bin ich da? Taut. Ja, mega wichtiges Wort. Versuch ich denn grad? Komm mal. Typ. Harald, Sauerstoffschutz offline. Bin am Arsch. Ui, jetzt hat's mir. Schau mal. Gehst hops, oder was? Ui. Ich atme, ich atme. Oh. Gut, wo ist mein Schiff? Dort. 2,5 Minuten. Ah, das regt so auf, nicht? Apropos Schiff, das Schiff wäre noch gut. Da auf dem Wasser. Auf der Flüssigkeit. Ja, was meinst du eigentlich so zu der Grafik, Harald? Ja, für den Umfang bin ich eigentlich recht zufrieden. Ich meine, logisch ist Oder? nicht irgendwie so top oben raus, wie man es jetzt vielleicht von anderen Games in dieser Generation sieht, aber Ja, eben, ich habe auch gedacht, das haut einem nicht grad weg, aber eben, es ist halt eben halt dann immer relativ zum Umfang, was du kannst erwarten. Oder? Ist schon so. Ist es nicht schön hier? All die Donuts da im Wasser. Da sind das Lastwagenreifen, oder was sind das denn? Hast du Donuts im Wasser? Ja, irgendwelche komische Objekte. Es ist so voll der Strand. Ah, ja. So ein bisschen Hawaii-mäßig. Ja. Eigentlich genau so. So. Was ist unsere nächste Destination? Wir wissen es nicht. Wie musst du grad so wegfliegen? Kann ich da nicht so helikoptermäßig in der Luft stehen? Mhm. Und Unterschlupf? 4 Minuten, dort, 37 Sekunden. Chillig. Ja, gehen wir dort, komm. Und schnell dort rüber. Operationszentrale. Das klingt ja mal spannend, oder? Ich bin so voll der Maverick im Schiff. Du bist so mehr der Goose. Oder Goose. Oh, Mingto Wiesen. Es Oh, hat Mingto. genau 30 Iridium gegeben. Ein riesen Berg ist es. Ist enttäuschend, oder? Wir speichern, Harald, wir Ich habe speichern. wenigstens. Hey, können wir uns jetzt mal treffen? Ich würde gerne sehen, wie du aussiehst. Ich denke, du bist ein Insekt. Ich sage auch. Ja, du bist so ein Heugümper oder so, so ein übergrosser, so ein hässlicher. Du bist so ein Käfer, so ein kleiner. Ein hübscher, aber ein kleiner. Aber, gell, man sieht Warum die hast du Hand, so sieht man lange, nämlich um auch alles nicht. An der entdecken? Waffe sieht man keine Hand oder so. Ne? Nope. Nicht. So, wo sind wir jetzt da? Jetzt kommt schon wieder so ein scheiß Wächter. Komm, verpiss dich. Guckst du, wie ich loote, wirst du wütend. Dann bist du bald am Arsch, wenn du wütend wirst. Da kann ich jetzt da mal noch rein irgendwo. Komm ich hier rein? Entdeckt. Ich will hier rein, lass mich rein, lass mich rein, hier geht's rein. Geht's hier rein? Nein. Schwein. Wie kommt man da nicht hin, oder was? Weiß nicht, wo du bist. Harry, komm, zeig mir. Ja, Gump auf der Karte, dass die sehen. Okay. Der war gut. Ja, aber ist das jetzt alles? Also ich meine, da innen zeigt sich jenes Sieg, oder nicht? Ah nein. Drin ist nix. Kann ich ja kaputt machen? Nee. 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 Nur ich. Da! Wow, bin ich jetzt da 100-mal vorbeigelaufen, oder was? Yeah, Plutonium habe ich gefunden. Stahl. Ah, das muss ich zerstören, Typ. Ich krieg's nicht kaputt. Also, ja. Ich muss es wirklich kaputt machen. So was denn? Ja, so eine Stahltüre. Ja, du kannst drauf schiessen und so. Ja, aber jetzt kommen gerade die Wächter, die muss jetzt zuerst schiessen. Die fixe Kleine. Keine freien Plätze. Gut, sind das so Reinhold Messner Charaktere? Voll die Ziegen, wenn sie so an der Steilwand stehen, nicht? Ja, könnt ihr noch. Oh, und jetzt ist mein Gewehrli noch wieder leer. Hast du noch? Blaue Munition, da, dieses Zeug. Auf dem Planet fliegt Gold in der Luft. So geil. Voll geil. Das haben wir eh immer genug, hat's geheißen. Easy boy. Sehen wir jetzt auch nicht mehr. Ich hab das Wort für Units gelernt. Technologie aufgeladen. So, ballern wir weiter. Und es ist offen. What the fuck? Oh. Hey! Es wird ja aber massiv angegriffen irgendwie. Hinter mir. Ich mach jetzt die Kerl. Die machen wir jetzt aber weg, oder? Was ist da? Wo schießt das her? Ich sehe es nicht. Was schießt da? Ah, das ist ein Tier noch dort. Das ist... Oh, das ist... Ey! Was ist das? Irgendein Tier, das mit so Laseraugen auf mich schießt. Wirklich? Ja! The fuck? Ich bin fast am Arsch. Kann ich mich jetzt so heilen schnell? Laserauge auf mich schießt. Ich brauche Heilung. Kohlenstoff. Ja, das ist nicht mehr gerade der Haufen, den ich da dabei habe. Ne? Scheiße. Ui, aber der macht mich kalt, Digga. Der rechnet dir die ab, oder was? Ja, der macht mich aber weg. Was ist jetzt, wenn... Jetzt mal schnell eine Frage zum... Meine Lebensanzeige oben links, ja? Ja. Hat ja so einen Strich, oder? Das ist Ui. das Schild. Wenn das unten ist, dann wird's erst lustig. Oh Scheiße, ja. What, da kommt ein verdammter Roboter, was ist das? Der ist riesig! Schnell ins Schiff! Ich verpiss mich jetzt, ich mach die aus der Luft weg. Fix. Wow, das ist ein riesiger Roboter, das ist voll Star Wars bei mir. Was sind ihr jetzt? Seh ich euch nicht mehr. Wo bist du? Da. Ah, oh, jetzt habe ich mit R2 wollen schiessen. Mein Fehler. So ein bisschen jetzt mühsam zum die abshooten. Hä? Wow! Wo seid ihr? Tief am Fliegen, da ist er. Kampfeinheit im Einsatz. Ich glaube, jetzt muss ich abhauen. Gehst du drauf, du? Wo ist der andere? Saus hier? Wo ist der Wolf mit den Laseraugen? Ich könnte die noch haben. Das ist aber ganz geil. Ich habe dort aufgemacht, nachher ist voll die Action losgegangen. Die Tür, die du geschlossen hast. Ja, ein verdammter Roboter, der da rumläuft. Hoffentlich. Observatorium, was ist denn ein Ja. Observatorium? Aber wo bin ich jetzt? Wie heißt das da? Oh, die Steuerung, ich muss sie umkehren. Operationszentrale habe ich gefunden gehabt. Dort musst du hin, wenn du mal so etwas siehst. Nein, nicht Landesequenz, Trottel! Da wollte ich wieder mit Viereckli nachladen, weißt du? Da habe ich natürlich auch gelandet. Aber mein Schild ist wieder voll, voll geil. Au, au, au! Au! Nein! Harald! Stirbst du da? Nein, ich will nicht sterben! Was? Nein! Jetzt ist noch mein Ding leer! Run, Forrest, Das ist run! doch gar nicht leer, wieso geht's nicht? Hey! Nicht nachgeladen. Wow! Ja, voll mies. Photonen. Wie kann ich eigentlich jetzt da irgendwie reparieren? Komm. Dich, oder was? Nein, da Schilder oder was auch immer. Ja, mich reparieren kann ich auch nicht. Wie kann ich meine. Nee, Ach, das geht einfach durch die Zeit, oder wenn du so Heilungsding. Wow, ich habe das Wort für Tod gelernt. Shit getting serious over here. Operation. Ich würde gerne langsamer können fliegen. Wo ist der scheiß Roboter? Inventar voll. Komm ich da was über? Ich sehe den Roboter nicht mehr. Na, hast du dich eingeschissen? Es ist alles voller Scheiße. Ja, die ganzen Wände sind voll geschissen. Mein ganzes Haus ist voller Scheiße. Hä, wo sind sie jetzt, die Fix? Ja, das ist jetzt voll Action Jackson-mäßig da, Bronson. Schau, ich habe jetzt wirklich etwa 1000 von diesen weichen Wörtern gelernt, ja. Und ich lese irgendwie Poyu Yayo Tinkilo Lemunaya Dia Langbo Piuya Tinkilo Lemunaya El Salam. Weißt du, was ich meine? Also kein einziges Wort wird übersetzt, ey. Ja, was wird die jetzt? Ah. Ey, aber irgendwie sind sie nicht mehr Es rum. gibt, los jetzt. Es gibt auf dem uralten Gebilde gibt es drei breite Spalten aus Worten, die alle in einem anderen Alphabet geschrieben sind. Die Wörter der ersten Spalte ähneln wilden Runen, die in Sand geritzt wurden. Die zweite Spalte zeigt eine genaue Abfolge von Punkten. In der letzten Spalte stehen große, einladende Buchstaben, als wären sie von Hand in den harten Stein geschrieben worden. Der Schmutz und das Blut uralter Handabdrücke bedecken die Sockel unter jeder Spalte. Und jetzt habe ich die Auswahl. Hand gegen Buchstaben pressen, Hand gegen Punkte pressen, Hand gegen Runen pressen. Ja, ich habe jetzt ehrlich gesagt gar nicht so aufmerksam zugelassen, um das Du können bist mitentscheiden. so ein Wichser. Ja, nein, ich bin da voll im Angstzustand. Also Angst. Ich bin da voll am Schauen, wie jetzt gerade wieder angegriffen wird. Ja, bei der anderen habe ich, bitte. der anderen habe ich, zu tun. habe ich irgendwie nicht können wegmachen. Das war vielleicht einfach zu strong gewesen für dich. Neue Technologie. Ja, aber weißt du, er liegt jetzt auch nicht kaputt da, er ist irgendwie einfach nicht mehr nur. Was ist denn das? Hand gegen Runen pressen. Pistoknik Udik Fertigung. Giftig. Ah. ist? Ein automatischer Prozess hat die Ausgabe des Sermons. Ich erkenne ein paar Worte wieder, der Rest ist im Rauschen verloren gegangen. Sie können mich zum Arbeitsplatz des Aufsehers führen und die Einrichtung wieder reaktivieren. Ja, da steht giftig. Das Atlaswort für Miterleben. Gas. Was muss ich denn jetzt da machen? Ja, ich sag jetzt Gas. Ich hab's geschafft. Ich habe ein Wort von drei gewusst und ich hab's können. Ganz geil. Neue Technologie. Gesundheitsmodul. Gesundheit des Nutzers. Ja. Alrighty. Ja gut, aber was bist du? Aha, da hat's noch ein Pflänzchen ist dann am Wachsen. Was ist das fürs Ding? Ah, was ist jetzt da genau passiert? Also, ich meine, was haben wir jetzt da? Was ist da los? Auf jeden Fall haben wir es können reaktivieren. Aber was ist eigentlich genau passiert?